Voller Freid und überglücklich bin ich so näh am Häsli gestanden wie noch nie. Und grad aber auch so fest erschrocken wie noch nie. Ein Fenster ist aufgegangen und eine Frauenstimme hat zu mir gesagt: „Bist du nicht der Schulbub, wo mein Mann letztes Jahr einmal zurückgewunken hat?“ „Ja, das bin ich“, habe ich ganz verlegen und leisli gesagt. In dem Moment geht grad eine die Türe vom Knusperhäsli auf und der Mann steht mit einer heißen Tasse Tee vor mir. Mit einem lachenden Gesicht fragt er mich: „Willst du dich im Knusperhäsli chli aufwärmen?“ Nur kurz habe ich müssen überlegen und habe grad genickt mit dem Kopf. „Wohnt hier der Samichlaus?“, habe ich ganz scheich gefragt. „Nein, nicht ganz. Aber komm doch zuerst mal rein. Du bist herzlich willkommen bei uns. Es ist schliesslich ja Weihnachten.“ „Was machst denn du um die Zeit bei dem Nebel und kaltem Wind so spät in der Nacht noch voraus?“, haben sie mich erstaunt gefragt. „Ich laufe jeden Tag auf meinem Schulweg am Knusperhäsli vorbei. Bis jetzt habe ich es aber nur immer von weitem gesehen. Darum habe ich mich heute ganz allein auf den Weg gemacht und wollte beim Fenster reinschauen und herausfinden, wer echt in dem Häsli wohnt.“ „Und deine Eltern? Wissen die das?“